Markgraf Wilhelm I. verlieh im Jahr 1406 seinem Gefolgsmann Günther dem Älteren die Herrschaft Wesenstein für seine Verdienste in der Donauischen Fehde. Erbaut als eine Grenzburg der Grafen von Dohna, diente Wesenstein der militärischen Verteidigung gegen das nahe und mächtige Königreich Böhmen. Die Grafen von Dohna versuchten ihr Territorium abwechselnd gegen den böhmischen König und die Markgrafen von Meißen zu behaupten, um ihre selbstständige Territorialherrschaft aufrechtzuerhalten. Mittelpunkt der Herrschaft der Burggrafen, die im Wappen zwei gekreuzte Geweihstangen trugen, war die Reichsburg Dohna. Hallo und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Schön, dass ihr wieder alle mit dabei seid. Heute besuche ich das Schloss Wesenstein im Müglitztal. 4 Adelsfamilien prägten die Geschichte des Schlosses und speziell in diesem Video erfahrt ihr Spannendes über die ersten Besitzer, die Burggrafen von Dohna und wie das Schloss durch den Markgrafen von Meißen in den Besitz der Herren von Bünow gelangte. Diese herrschten hier 366 Jahre. Über eine steinerne Brücke gelangt man vor das prächtige Renaissanceportal. Mit ihren Wappen, ein gevierteilter Schild mit Löwenmasken und Lilien, hat sich die Besitzerfamilie von Bünow hier mit mehreren Generationen für alle Zeit verewigt. 2 Pilaster mit Sitzsteinen tragen ein Gesims und einen Dreiecksgiebel. Weiterhin sind das Baujahr 1575 und Bibelsprüche angebracht. Im ersten Schlosshof ist der Felsen zu sehen, auf dem und um den das Bauwerk errichtet wurde, so dass der Name Wesenstein möglicherweise ursprünglich von diesem edlen weißen Stein herrührt. Im Mittelalter erlangten die Bünows große politische Bedeutung in Thüringen über das Vogtland bis nach Meißen und die Oberlausitz. Zunächst wirken die Bünows jedoch vor allem im Osterland, einer Landschaft, die zwischen Saale und Mulde liegt. Bereits in der zweiten Hälfte des 13. Jahrhunderts trat die Familie in den Dienst der Markgrafen von Meißen. Das Treppenhaus verbindet seit dem 16. Jahrhundert das erst zu dieser Zeit errichtete Unterschloss und die höher gelegene mittelalterliche Burg. Man steigt nach oben und findet das, was normalerweise unten ist: den Felsen, die Keller und den Pferdestall. Wir betreten die untere Burgetage, die Kellergewölbe. In historischen Inventaren sind diese Räume als vorderer, mittlerer und hinterer Keller benannt. Sie dienten teilweise der Lagerhaltung von Lebensmitteln. In der ersten urkundlichen Erwähnung Wesensteins vom 17. Dezember 1318 bekennen sich die Burggrafen von Dohna zum Markgrafen von Meißen. Die Gründung der Burganlage erfolgte in dieser Zeit. Das Modell zeigt die mögliche Gestalt der Burganlage um das Jahr 1300. Ursprünglich ist die Burg sicher nur mit einem festen Turm und einigen kleineren Gewölben versehen gewesen. Die Auffahrt innerhalb der Burg führte durch 3 Burgtore, flankiert von einer äußeren und einer inneren Ringmauer und bildete so den Zwingerbereich. Das Modell zeigt weiterhin, getrennt vom Bergfried, den turmartigen Palastbau. Er stellte oftmals in Burganlagen das einzige Wohngebäude dar und beherbergte meist einen Saal. Im hinteren Teil der Burg befand sich ein weiterer Turm, den eine Zugbrücke mit der Kernburg verband. Ein runder Eckturm schützte den Zugang zur Burg. 1406 erhielten die Herren von Bünow Schloss Wesenstein als Lehen. Markgraf Wilhelm I. verlieh Günther dem Älteren die Herrschaft für seine Verdienste in der Donauischen Fehde. Der Anlass für die Auseinandersetzung war ein Streit zwischen Burggraf Jeschke von Dohna und Ritter Rudolf von Körbitz bei einem Adelstanz im Dresdner Rathaus zur Fastnacht 1385. Wilhelm belagerte mit seinen Getreuen die Burg Dohna, die er 1402 einnahm.
Der junge Burggraf Jeschke soll sich auf den Turm gerettet haben, während sein Bruder Otto Heide III. Und der Vater Otto Heide II. In Gefangenschaft gerieten, wo der alte Burggraf wahrscheinlich starb. Burggraf Jeschke floh auf den Wesenstein. Verfolgt von den meißnischen Truppen blieb er nur 4 Nächte, um dann durch einen Geheimgang auf den Königstein zu fliehen. Er geriet jedoch in einen Hinterhalt und wurde ermordet. Sein jüngerer Bruder Jan wurde 1402 nahe Burkhardswalde bei einem Reitergefecht getötet. In direktem Zusammenhang steht ein Steinkreuz. Sie sind mittelalterliche Zeugen der Rechtsprechung und auch heute noch vereinzelt in der Landschaft zu finden. Sie künden in den meisten Fällen von Verbrechen, welche an diesen Stellen einst verübt wurden. Dieses Steinkreuz wurde 1988 bei der Feldbestellung zwischen Mäusegast und Wesenstein in der Erde gefunden. Neueren Forschungen zufolge könnte dieser mittlere Keller auch der Rest eines Rundturmes sein, der während der Donauschen Fehde 1402 stark beschädigt und in der heutigen Form später überbaut wurde. Die fast 4 Meter tiefe Wandnische führte auf die Wehranlagen. Die Anhänger der Donaer Burggrafen konnten sich gegen das Heer offensichtlich einige Zeit auf der Burg halten, wie entsprechende Rechnungen beweisen. Wie die mächtigen Steinschleuderkugeln zeigen, wurde die Burg mit den modernsten und gefährlichsten Waffen dieser Zeit unter Beschuss genommen. Steinkugeln von weit über 100 Kilogramm konnten mehrere 100 Meter treffsicher verschossen werden. Über diese steile Treppe gelangte man auf den Burghof. Keller wurden wie in den meisten Fällen so auch hier zu Lagerzwecken genutzt. Im Mittelalter musste auf lange Sicht auch für den Fall einer Belagerung vorgesorgt werden. So war die Burgbesatzung in der Lage, sich unter Umständen Monate mit eingelagerten Lebensmitteln zu versorgen. Dies waren vor allem Getreidearten, Fleisch und Fisch. Durch die ab und zu sichtbaren Ringe an den Decken wurden Stangen gezogen, um die Lebensmittel vor Ratten und Mäusen zu sichern. Für die Reinhaltung der Kellerräume war eine Ausräucherung mit einem Feuer aus Wacholderzweigen und Stroh gängige Praxis. Damit wurde Ungeziefer vernichtet oder vertrieben. Der am Ende liegende Felsenkeller wurde direkt aus dem Fels herausgeschlagen und diente zur Aufbewahrung von Bier- und Weinfässern. Rudolf II. Auf Wesenstein und Tetschen war der tatkräftigste und erfolgreichste Herr und stammte aus der zweiten Ehe seines Vaters mit Mechthild von Schleinitz. Sein Vater Rudolf I. war herzoglicher Rat und stand in enger Verbindung zum sächsischen Herrscherhaus. 1476 trat er mit Herzog Albrecht von Sachsen, dem Beherzten, die Reise nach Jerusalem an, wo er am Heiligen Grab den Ritterschlag erhielt. Sein Erbe wurde später aufgeteilt und sein Sohn Rudolf erhielt den Wesensteiner Teil der Herrschaft. Der große gewölbte Saal diente ehemals der Rechtsprechung. Hier befand sich spätestens seit der Mitte des 15. Jahrhunderts das Gericht der Herrschaft Wesenstein. Laut den Inventaren war die Ausstattung im alten Gerichtssaal spartanisch. Neben einem Tisch, Stühlen und einer alten Truhe stellte ein großer Fächerschrank das wichtigste Einrichtungsstück dar. Der im Grundriss annähernd ovale Raum besitzt spätgotische Türgewände und tiefe Sitznischen vor den Fenstern. Die Bünaus übten als Erb- und Lehnherren die Rechtsprechung mit der niederen und der hohen Gerichtsbarkeit in ihrem Herrschaftsgebiet als Verpflichtung gegenüber ihren Landesherren aus. In ihrem Namen sorgten sie für Recht und Ordnung.
Während die Niedergerichte einfachere Verbrechen wie unterlassene Frondienste verhandelten, sprach das Hochgericht, auch Blutgericht genannt, das Recht über Hand und Hals bei schweren Vergehen wie Raub, Diebstahl, Brandstiftung, Landfriedensbruch und Mord. Eine schmale Treppe führt hinauf zum Kirchhof. Ein anderer, heute vermauerter Ausgang diente ursprünglich als Zugang zum Wehrgang des äußeren Befestigungsringes. Rudolf II. Erscheint uns als energischer Mann und eindrucksvolle Persönlichkeit, ein ganz selbstbewusster Renaissanceherrscher. 1517 erwarb Rudolf von Bünow das Rittergut Lauenstein mit 13 Dörfern von Hans von Sallhausen und rundete damit die Herrschaft ab. Insbesondere die Besitzungen im Osterzgebirge mit dem lukrativen Eisen- und Zinnerzbergbau sollten den Bünows zu einer wichtigen Grundlage ihres Vermögens werden. 1534 wagte Rudolf den Schritt nach Böhmen und kaufte die Herrschaft Tietjen. Das Familienoberhaupt war Inhaber geachteter höfischer Ämter. Rudolf war Hofmeister von Herzog Heinrich den Frommen und Rat von Herzog Georg den Bärtigen. Mit seinem Bruder Günther reiste er mehrfach nach Innsbruck. Als Gesandter am Kaiserhof hatte er die Begleitung auf Brautreisen und Pilgerfahrten und den Geleitschutz bei Reichstagen zu gewährleisten. Am Hof war er unter anderem dazu befugt, Rechnungen zu prüfen und Bürgschaften zu übernehmen. Der benachbarte Raum wurde als Archivgewölbe genutzt. Die tiefen Fensternischen verweisen auch hier auf die enorme Mauerstärke. Vermutlich bewahrte man die Gerichtsakten in diesem Saal auf. Zeitweilig diente der Raum wohl auch als Gefängnis. Rudolf engagierte sich auch als Bauherr. In Wesenstein stiftete er 1504 anlässlich seiner Vermählung den Neubau einer Schlosskapelle, einen Vorgängerbau der heutigen barocken Kapelle. Auf ihn geht der Umbau der Burg in ein wohnlicheres Renaissanceschloss. Vielleicht gründete er auch die Schlossbrauerei in Wesenstein, die 1510 zum ersten Mal in den Quellen erwähnt wird. Das Haupttreppenhaus ist Ende des 16. Jahrhunderts als Verbindung von Unter- und Oberschloss eingefügt worden. Die heutige Gestaltung erhielt es während der barocken Vereinheitlichung der Gesamtanlage im 18. Jahrhundert. Der festliche Rittersaal bildet den Auftakt zur dritten Burgetage, die ihre heutige Gestalt während des Barock erhielt. Reste der Renaissancegestaltung haben sich eindrucksvoll in den beiden Säulen vor den 3 großen Fenstern erhalten. Deren Kragsteine tragen die Wappen derer von Bünow und von Schleinitz. Vermutlich zierte diese Ofenplatte einen der Öfen in der oberen Burgetage. Im 17. Jahrhundert schufen zahlreiche sächsische Gießhütten qualitative Eisenkunstgusserzeugnisse. Architekturteile und noch vorhandene Wandmalereien bezeugen für die Zeit um 1600 weitere umfangreiche Umbauten für diesen Schlossbereich. Ein eindrucksvolles Beispiel einst reicher Ausmalung findet sich in diesem Saal. In einer durch Zufall erhaltenen und vor 2 Jahrzehnten wiedergefundenen und freigelegten ehemaligen Fensternische erinnern Hirsche und Wappen an die dem Thema der Jagd gewidmete Raumausmalung. Neben dem Bergbau stellte die Jagd ein wichtiges adliges Privileg dar. Die Jagd teilte sich in die hohe und die niedere Jagd. Die hohe Jagd erstreckte sich auf großes und edles Wild wie Hirsche, Wildschweine, Bären, Rehe, Schwäne und Fasane. Die niedere Jagd umfasste kleinere Tiere wie Hasen, Füchse, Rebhühner, wilde Gänse und Enten und Wachteln. Wölfe durften nur von allen denjenigen erlegt werden, die eine Jagdgerechtigkeit hatten.
Im Februar 1504 vermählte sich Rudolf mit Elisabeth von Starschädel aus dem Hause Mutschen. Sie erhielt zur Hochzeit die Hälfte des Schlosses Wesenstein. 1523 wurde ihr sogar das ganze Schloss mit Zubehör überschrieben. Rudolf und Elisabeth hatten 15 Kinder. Rudolf von Bünau erfüllte seine Aufgaben verantwortungsvoll und war viel auf Reisen. Er nahm regelmäßig an Landtagen teil, bezeugte Urkunden und Hochzeiten, besuchte Turniere, herzogliche Vermählungen und Trauerfeierlichkeiten. Der sich anschließende schlichte Zwischensaal entstand in seiner heutigen Form spätestens in der ersten Hälfte des 18. Jahrhunderts. Eine Rankenmalerei der Renaissance rahmt einen vermauerten Durchgang zum ehemaligen Laubengang des Burghofes ein. Auf einem großformatigen Gemälde, das Rudolf II. Von Bünau der Überlieferung nach im Hochzeitsgewand darstellt, trägt er einen in Rot und Schwarz gehaltenen Unterrock und darüber einen pelzgefütterten Mantel. Nelkenkranz und Diamantschmuck deuten auf seine Funktion als Rat und den besonderen Anlass hin. Rudolf II. Stand im Dienst der Wettiner als Amtmann und Hofmeister. 1517 gelang ihm durch den Kauf der Herrschaft Lauenstein eine entscheidende Vergrößerung seines Besitzes. Ehemals diente der eindrucksvolle Knappensaal der Familie von Bünau als repräsentativer Wohnraum, möglicherweise sogar als Tafelstube. An diese Nutzung erinnern hochwertige ornamentale Renaissance-Wandmalereien aus dem 17. Jahrhundert. Über den ehemaligen Eingangsportal befindet sich eine spätgotische Kreuzigungsszene nach Cranachschem Vorbild. Möglicherweise schmückte den Raum ursprünglich eine farbig gefasste Holzbalkendecke, von der einzelne Bretter in der Fußbodenfüllung des Mönchsboden gefunden wurden. Die spitzbogige Tür führt über eine Treppe hinauf zur hier vermuteten Küche. Die Beheizung erfolgte durch einen Ofen. Im 19. Jahrhundert erhielt der Raum eine Unterteilung und eine zeitgemäße Bemalung mit einem Blumenmuster und diente nun als Gästeappartement. Vielfältige Motive sind in der kostbaren Ausmalung des knappen Saales zu erkennen. Drachen, Schlangen, Mischwesen und exotische Blüten. Hier sieht man die Bünausche Geschlechterordnung. Im Jahr 1517 schloss das Bünausche Geschlecht einen Erbeinigungsvertrag, den 62 erbberechtigte Männer der Familie von Bünau siegelten. 1588 bestätigte Kurfürst Christian I. den Vertrag. Die Vorfahrentafel, der Adelsbrief, galt als Beleg für die adlige Herkunft Heinrichs von Bünau auf Wesenstein und Mäusegast, die 5 Generationen zurück nachgewiesen werden musste. Diese Tafel zeigt den Leichenzug für Kurfürst Johann Georg I. von Sachsen. Sächsische Hofbeamte und Adlige in Trauerkleidung sind darauf zu sehen. Unter den namentlich bezeichneten Personen sind Günther von Bünau zu Pillnitz und Rudolf von Bünau als Landeshauptmann der Niederlausitz. Das mit 2 Kerzenleuchtern bemalte Brett wurde bei Renovierungsarbeiten auf dem Mönchsboden gefunden. Möglicherweise gehörte es zu einer Holzbalkendecke im Burgbereich. Der lange, schmale Mönchsgang führt entlang des Kirchenhofs hinauf zur Empore der evangelischen Schlosskapelle. In der Renaissance befand sich hier ein Laubengang, von dem Türen Zugang zu den herrschaftlichen Wohngemächern boten. Seine heutige Gestalt erhielt er während des barocken Umbaus des Schlosses. Der Gang ist nach einer Sage benannt. Es heißt, dass sich hier am Tag und in der Nacht zuweilen ein Mönch, der den Kopf unter dem Arm trägt, in schwarzer Kutte zeigt. Die Sage könnte ihren Ausgangspunkt im ersten Wandbild des Mönchsbodens, dem Porträt eines Bischofs haben.
Der Mönchsboden, der ehemalige Bünausche Festsaal des ausgehenden Mittelalters, ist in seiner ursprünglichen Form nur noch zu erahnen. Seit dem Barock diente er als Getreideboden. Die Schäfte der vermauerten Fenster auf der Südseite schmücken 7 lebensgroße Figuren. Von der ehemaligen Raumstruktur der Renaissance blieb lediglich diese eine Wand stehen. Alle anderen Wände entstanden während des Barock neu. Wahrscheinlich befanden sich an den anderen Wänden weitere zu einem Bildprogramm gehörende Porträts. In der Reformationszeit entstanden, stellen die Malereien die Besitzübergabe der Herrschaft Wesenstein von Rudolf an seinen Sohn Heinrich dar. In Tetschen, wohin sich Rudolf von Bünau 1534 zurückzog, entstanden ebenfalls ein Festsaal, der sogenannte Nonnenboden. Als alter Mann war er in einem der 23 Wandbilder des Nonnenbodens verewigt. Die Auswirkungen der Reformation betrafen die Familie von Bünau besonders. Rudolf von Bünau hielt am alten Glauben fest und zog sich ins katholische Böhmen nach Tetschen zurück. Die Herrschaft Wesenstein übertrug er seinem Sohn Heinrich. Als sich später die Frömmigkeitsformen wandelten, verlagerte sich der Schwerpunkt seiner Präsenz auf die Patronatskirchen. So richteten die Bünaus in ihren Kirchen in Lauenstein und Burghalswalde Logen und Grablegen ein. Außer den beiden Familienmitgliedern sind 3 wettinische Fürsten dargestellt: Herzog Georg der Bärtige, Kurfürst Moritz und Herzog Heinrich der Fromme. Das erste Bild zeigt einen Bischof, der von einer älteren Malerei überlagert wird. Diese älteste und höchstgelegene Plattform bildete den eigentlichen Burghof. Der Kirchhof war umgeben von den Bauten der Kernburg, Turm und Palas. Noch heute gelangt man von hier aus auf direktem Weg in alle wesentlichen Bereiche des Oberschlosses. Auf Wesenstein gab es auch 2 Pferdeställe sowie einen Stall für Ziegen, Schweine und eine Kuh, sodass die Schlossbewohner mit dem Nötigsten versorgt werden konnten. Im Schloss selbst befanden sich wohl in der Nähe der Küche die Hühnerställe. Im Park zog man Obst und Gemüse für die herrschaftliche Tafel. Auf den Vorwerken betrieb man die Zucht von Rindern und Schweinen. Ein sehr ertragreiches Geschäft entwickelte sich aus der Schafhaltung, weil seit dem frühen 16. Jahrhundert die Nachfrage nach Wolle stark stieg. Die ständige Bewohnerschaft des Schlosses schwankten zwischen 30 und 50 Personen, bestand nur zum geringen Teil aus der herrschaftlichen Familie selbst. Hinzu kamen Wachen, Kammerdiener und Zofen, Mägde und Knechte für Lager, Heizung und Waschstube, Jäger, Kutscher, Pferde- und Stallknechte, Gärtner und natürlich der Schlossvogt. Sie alle mussten versorgt werden. An 4 verschiedenen Stellen des Schlosses sind Küchen nachweisbar, 3 Backhäuser, ein Fischhaus, Eis- und Fleischkeller. Mit diesem wunderschönen Hintergrund möchte ich mich dann ganz herzlich von euch verabschieden. Ihr habt Spannendes über das Schloss Wesenstein und die Herren von Bünau erfahren. Hat euch dieses Video gefallen, dann würde ich mich wieder sehr über einen Daumen hoch freuen. Und wollt ihr nie wieder ein wunderschönes Schlösser- und Burgenvideo verpassen, dann abonniert am besten gleich den Kanal. Ich sage dann schon einmal Tschüss und auf Wiedersehen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!